Hier ist Naruto 286, herzlich willkommen zu Pokémon Schild Part 32 Und los gehts zurück in den nächsten Kampf Ach, okay, im Gegenwind trete ich diesmal an Ah ja, gegen dich Schön, dass ich dich antreten darf Kate Ah ja, sehr gut Steine müssen das Anband aktivieren Ja Von was träumst du nachts Feuerball ein Siehst du? Deswegen sag ich, du musst draufstehen Natürlich Elektro, du bist dran Weil die Kämpfe mit Wasser sind Ich mit Elektro, mit einem Elektro Komm mal Los, Elektro Tja Wangenrubbler Damit bist du auch schon paralysiert Tja, bitteschön Bring dir ja noch nicht viel Funken Sprung Wir haben Over gesehen Ich bin Nummer 2 erledigt Hm Ah ja Wangenrubbler Damit würde ich dich schon mal ganz schön paralysieren Tja Tja Siehste Funken Sprung Das war's, hast du denn? So schnell kannst du den Kate Hm Wangenrubbler Ja und darf ich jetzt? Hm Wangenrubbler damit Erneut paralysiert Tja Tja Schön für dich Du bist dran, Nokcan Und Donnerschlag Und Donnerschlag Und Donnerschlag Ah ja Schön für dich Hm Ah ja Hm Hm Okay Dann mach mal Perfekt Perfekt Danner gewisser Tja Schön für mich Ah ja Schön für dich Das Blumen geschenk für mich hast Ah ja Ah ja Ah ja Ah ja Kleiner Gewitter Das war's Ja, muss ich gar nicht so gut sein Was soll dann? Ja Wie war das? Du wolltest gewinnen? Nichts da Wir wohnen So Mhm Mhm Oh yeah Wollen wir da rein Und los geht's Wenn wir nicht Angst haben, sondern enttäuscht dich Wenn wir nicht Angst haben, sondern enttäuscht dich Hm Hm So, und wer ging, wie darf ich diesmal antreten? Ah ja Wieder gegen dich, oder was? Ja, toll Schön für dich, Alter Du schon wieder Na gut Du lernst es Du lernst es Du lernst es Du hast die Du hast die Abreibung, wo du vor Du lernst es Du hast jetzt Du lernst es Du hast die Du hast die Du hast doch vorhin eine Abreibung bekommen und du hast es nicht gelernt Ich verstehe nicht warum ihr es einfach nicht lernen wollt Aber wenn ihr meint Ja, Maskenputzi Brauchst du nicht denken, nur weil es nicht Tja Schön für dich, Junge Feuerball Das war Nummer 1 Nummer 2 Was habe ich gesagt? Du schimpfst dich als Arenaleiter Du Schwächling Und Nochmal Erhöhert, okay Ah ja Auf die Art und Weise willst du von mir kommen Na gut, wenn du das Ganze haben willst Gut, dann eben Nitro-Ladung Gut, wenn du das Ganze haben willst Bitteschön Wenn du denkst, hast du nicht hier Gutes Rampe-Elektro Hm Wangenrubbler So Jetzt bist du leider paradisiert Tja Weil das tut mir für dich leider nicht leid Toll, ein Pokémon hast du besiegt Aber das wird leider nicht dabei bleiben Hm Du glaubst, du bist hier der King oder was Vergiss es So Blättersturm Tja Dann Druck Okay So Perfekt Tja Ach Nee Wie kann man so Feige sein Kurz vor dem letzten Schlag Aber wenn du meinst Rassierblatt Toll, dann verbrenne ich eben Und Gib doch nicht so an, Junge Sauberblatt Und Was hat es dir gebracht Zwei Pokémon zu Besiegen von mir Was hat es dir gebracht, Junge Was hat es gebracht Kramox Leider hat es dir gar nichts gebracht Alter Du wirst trotzdem verlieren Du hast nur den Sieg Deine Niederlage Nur Besser gesagt Deine Niederlage Hast du nur Leider ein ganzes Stückchen weiter verfehlt Alter Was provozierst du gerade Du provozierst gerade Weil du es nicht weißt Du glaubst du kannst gewinnen Alter Vergiss es Ich beweise es dir Dass du nicht gewinnst Alter So Barschlag So Brauchst du Darauf ja nichts einweseln Bitteschön So Angeber Was bildest Ich frage mich mal nur eins Was bildest du dir eigentlich ein Wer du bist Was bildest du dir eigentlich ein Wie das aber toll Was hat es dir jetzt gebracht Alter Was hat es dir gebracht Was du den Pokémon besiegt Toll Du kleiner Angeber Aber glaub nicht Dass du die anderen Pokémon zuletzt gesehen hast Dass du sie zum letzten Mal gesehen hast Alter So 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 Will der einfach da drauf nix sein, okay. Boah, hau doch ab mit deinem scheiß Schutzschild, Junge. Ja, du mich auch, Junge. Nimm Nitroladung, mir ist das egal, Alter. So. Na, geschmeckt. Ah, ja. So. So, was sollten wir? Hm, ich nehm mal hingucken, schon haben wir's hier jetzt so. Ah, danke, dass du, danke, dass du mich verzikert hast, bisschen so, mein Freund, danke, dass du das verzikert hast, Alter. Danke dir. Dadurch habe ich ein CVZ gehabt, um genau das aufzunehmen, was ich wollte. Danke. Guck, da ist der Putsi. Schön für dich. Hm, na ja, freu du dich nur mal. Bühnerbrand. Bam. Game over, Alter. Guck mich, Alter. Ich hab dich gewarnt, Junge. Du wirst dich mit mir nicht angehen, sondern wirst mich nicht provozieren sollen. Das war dein Ende, Alter. Guck mich, Alter. Guck mich, Alter. So.